Wandschrank liegt ein dicker Scheck. So langsam wird mir alles klar und die Schmerzen gehen weg. Ich gehe aus der Bude, Reporter überall. Kaum kann ich mich bewegen, fast wie am Matterfall. Der Sekt, der war schön kalt gestellt, auf dem Tisch da lag kein Haufen Geld. Es ist für uns der größte Preis, der